Gedanken zum 6. Sonntag im Jahreskreis und zum Aschermittwoch. Wie schnell vergeht die Zeit, schon zu früh. In der Mitte des Monats Februar beginnen wir die Fastenzeit. Am Aschermittwoch setzen wir den Beginn dieser heilsamen Zeit mit dem Kreuzzeichen auf der Stirn, das uns an unseren Ursprung und an das Ende erinnert. Staub bist du und in den Staub wirst du zurückkehren. Diese Worte sind keine Worte des Urteils, vielmehr sind sie Worte für die Besinnung und für das Geständnis, dass unser Leben teilweise aus der Erde besteht. Diese aber sagen nicht ausdrücklich, dass unser Leben noch eine oder noch keine andere Dimension oder Wirklichkeit hat. Vielmehr sagen sie, dass die Erde im doppelten Sinne Mutter aller Wesen ist, der Ursprung und der endgültige Ruheplatz für alle. Das Kreuzzeichen mit dem Staub auf der Stirn setzt eine Verbindung mit dem Herrn, der unsere menschliche Natur angenommen hat und ihr eine göttliche Dimension gegeben hat. Ein paar Gedanken über das Evangelium des 6. Sonntags. Jesus heilt einen Aussätzigen. Er kommt in Berührung mit dem Kranken. Jesus hält keine vorsichtige Maßnahme. Er hält keine Distanz von ihm, wie wir sie in dieser Corona-Zeit aus gesundheitlichen Gründen halten. Aussatz ist als unrein gehalten und Distanz von dem Patienten ist aufgefordert. Jesus aber streckte die Hand aus, berührte ihn und sagte: Ich will, dass du gesund wirst, werde rein. Jesus hatte Mitleid mit ihm. Das heißt, Jesus öffnete sein Herz für ihn. Das Herz ist die Quelle aller Reinheit. Das reine Herz Jesu wurde die Quelle der heilenden Kraft, die aus seinem Herzen ausgeflossen ist, um den Aussätzigen zu heilen. Das Herz ist das Hauptthema der biblischen Lesungen, die für den Aschermittwoch vorgegeben sind. Im Joel 2,13 hören wir: Zerreißt eure Herzen, nicht eure Kleider, und kehrt zum Herrn von ganzem Herzen. Eine Herzoperation sozusagen ist notwendig, um das Herz geistlich gesund zu machen. Gott sieht das Herz, das Innen des Menschen. Das Herz ist etwas Verborgenes, wie wir im Matthäus-Evangelium lesen. Der Evangelist zitiert die Worte Jesu: Der Vater, der auch das Verborgene sieht, wird es dir vergelten. Diese Worte wurden 4-mal wiederholt im heutigen Evangelium. So hat Jesus auf diese Worte den Akzent gelegt. Die guten Werke, für die man etwas Belohnung bei Gott erwarten kann, sollen verborgen bleiben. Also über das Gute, das man in dieser Fastenzeit praktizieren soll, ist die Rede im heutigen Evangelium. Der allgemeine Sinn der Aschermittwochsliturgie ist die Reinheit des Herzens. Und das Herz, das alles beinhalten kann, ist das Verborgene in uns, wo Gott, das höchste Gut, wohnt. Also wir sind heute aufgefordert, innezuhalten. So wird die Fastenzeit der 40 Tage eine Zeit der seelischen Kur. In einer Kur kommen wir in Verbindung mit den Elementen der Natur. Alle Elemente kann man letztendlich Erde nennen, sogar die Körperpflegemittel, die Parfüme inklusive. Diese braucht man nicht verzichten, auch am Aschermittwoch, gemäß der Einstellung Jesu. Er sagt: Salbe dein Haar, wenn du fastet.
und wasche dein Gesicht, damit die Leute nicht merken, dass du fastet. Die Elemente der Natur sind heilsam, sie machen uns nicht unrein, denn der Herr hat sie heilsam gemacht durch seine Berührung, wenn er unsere Menschennatur angenommen hat. Ich hoffe, dass ich eine positive Einstellung über die Praxis der Aschermittwochsliturgie zeigen konnte. Lasst uns in Berührung mit der Erde kommen, die Jesus selbst durch seine Menschwerdung tief berührt hat. Ich wünsche euch eine heilsame Fastenzeit mit Jesus. O Herr, nimm unsere Schuld, mit der wir uns belasten, und führe selbst die Hand, mit der wir nach dir tasten. Wir trauen deiner Macht und sind doch auf den Sorgen. Wir glauben deinem Wort und fürchten doch das Morgen. Wir kennen dein Gebot, einander beizustehen, und können oft nur uns und unsere Nöte sehen. O Herr, nimm